Hallo miteinander, da ist Extus 19, wieder mal mit Final Fantasy VII. Ich hoffe, ich kann es das mal ein bisschen länger machen, dass ich wirklich weiterkomme. Aber wir werden es sehen. Was war das letzte Mal gewesen? Genau, wir treffen uns hier am Bahnhof wieder. Unser neuer Auftrag, wo ich 2000 Gil vom Barrett bekomme. Vom Geld von der kleinen Marlene, Schulgeld für sie. Er bezahlt mich, weil er es uns braucht, weil ich bin ein Ex-Soldier, oder Soldat. Ich weiß nicht, wie sie es da nennen. Hey! Ah. Ja, schon wieder der. Bist du nicht der, der da wohnt? Hä? Whatever, oder? Oh, wow. Er sagt ein neues Gesicht. Oh. Er schlägt mir einfach mal zusammen. Oh, wow. Ah. Und er zielt mit der Handwaffe auf ihn. Oh. Nur weil Tifa da ist, hat er es überlebt. Voll, was machen wir? Ja, ich bin immer noch ein bisschen heiser vom Wochenende. Es ist Montag jetzt, 78. Alright. Irgendein Sektor, oder? Ja, erzähl mal. Ja. Ja, das wissen wir. Okay. Sektor 4. Okay, wir sind auf dem Weg in Sektor 4, wirklich. What? Alright, und jetzt bist du der cool. Ah, ich kenne das Schiene. Oh. Wir kennen das. Jesse hat uns das schon gezeigt. Tifa. Aber wir stehen cool männlich her. Yep. Also gut, ich komme ein bisschen näher zu dir. Und männlich stehen wir hinter sie her. What the fuck, das sind keine 3 Minuten gewesen. Wir müssen gerade los, jetzt kommt die geile Musik wieder. Nein, ich habe eine andere gemeint. Okay. Jemand hat's verkackt. Oh, 15. Was? Was? Wieso Zeit? Ja, ich muss doch schauen, ob ich auf dem richtigen Knopf bin. Ja, ich will ja, du lauscht mich nicht! Ah! Wir sind ziemlich übel drauf, ja. Oh. Haben wir's? Okay. Das ist ja wie der S9. Hat es doch zusammengeschlagen. Ah. Auf dem Weg. Ey, gehst echt weg! Da hätte man irgendwo noch etwas können aufsammeln können. Oder wenn man da mit den Leuten reden würde, könnte man noch Phönixfedern über, was wäre das denn? Das gruselige Weib hat mir eine Bombe geschenkt. Ja, ist gut. Wer war echt das gruselige Weib gewesen? Hä? Jessie. Okay, wieso? Was? Wir haben es geschafft, es ist immer noch voll der Alarm. Okay, los. Wer als erstes? Wo bin ich? Muss ich laufen? Ja, voll, ich muss laufen. Komm mal. Komm, ich gehe als erstes. Ja, voll! Mann! Ja, wirklich nicht. Romantische Sachen und so. Am liebsten hätte ich schon Tifa fürs Date. Oder die Aerith. Sie ist mir sympathisch, aber mit... Ich sag nicht. Okay, ja, Gump. Huh, du hast... Okay, ich habe mich entschieden. Ich werde jetzt Gump. Ja, weißt du was? Ja, ist cool. Also. Ja, ist gut, ich hau meine Nägel schon nicht ab. Die Sticheleien sind so herrlich. Los, los, los. Ah, da, schaut mal an. Das in der Mitte ist Jessie, das rechts ist der Wedge und links ist der Biggs. Fuck, jetzt habe ich den Dick und den Dünn vertäuscht. Ich weiss nicht mehr, welcher welcher ist. Who cares? Oh, der Wecker stellen. Ja, wir gehen gerade los. Am Ende von dem Tunnel. Du sagst es. Okay. Moment geschwind. Ich has grad, ich has grad. Okay, gut. Gibt's echt einen Kampf? Können wir schon zuschauen, wie Tifa kämpft? Wieso nicht? Sind die gefährlich? Ja, ist gut. Das ist so ein Lichtschrank. Ja. Ich schau mal runter. Okay. Ha. Ja, aber da können wir auch nicht weiter. Wahrscheinlich jetzt hinten genau so eine. Also gehen wir. Ja, komm, Barret. Chill's mal eins. Alright, jetzt kommen wir nicht mehr rauf. Oh, ja, jetzt sollte ich doch aufnehmen. Also, ihr wisst ja, Cloud ist mit seinem Schwert, Barret mit seiner Handgun und Tifa, sie prügelt einfach drauf los. Jetzt schauen wir mal. Wir machen noch keinen grossen Zauber. Ich werde es nehmen, wieder rausschneiden, wenn es die gleichen Fights sind. Also. Pam, pam, piu! Drei Kämpfe schauen wir immer jedem neuen Gebiet und dann sollten wir, glaub, die meisten Gegner durch haben. Und wenn dann irgendein seltener mal auftauchen sollte, dann hau ich das noch rein. Dann kann ich immer noch schnell den Aufnahmeknopf drücken. Oder? Also. Ihr zwei greift den normal an. Gegen die ist zwar Blitz, glaub, nicht so gut. Aha! Ja, whatever. Komm, wir prügeln gerade fertig. Scheißegal. Ich will jetzt kein Mana verbrauchen. Da. Wir könnten das Mana auch mit Vita verbrauchen, oder? Ja. Haben zwar nicht alle, aber ja. Und sonst gibt es immer noch Zelt und Äther und all das Kege. Ah, so cool. Die Kampfendmusik habe ich bei meiner Super Hostile Map. Jedes Mal, wenn ich Wolle rein da habe, habe ich das rein da. Voll geil. Okay, wir sind in einem Reaktor. Er ist wieder ähnlich aufgebaut. Allerdings nicht ganz gleich. Wir müssen auch ein bisschen andere Wege gehen. Jetzt müssen wir, glaub, dort oben in die Mitte. Oh nein. Oder geht's dort oben in der Mitte weiter und wir müssen noch rundherum laufen, irgendwo Zeugs holen? I don't know. Ich weiss es nicht mehr, Leute, aber da geht's sehr wahrscheinlich nicht weiter. Wenn der andere Gringo dort vorne steht, oder? Der Biggs. Nein, ich glaub, der Dick ist der Biggs, oder? Ich kann's nicht mehr sagen, Leute. Ist zu langsam her. Schau, jetzt wieder geil umgekehrt. Ah nein, macht's nicht mehr. Hey, Jessie. Was hast du da zu sagen? Wirklich? Wieso machst du denn überhaupt etwas Besonderes für mich wieder? Ja, eben. So habe ich's doch gedacht. Warte, jetzt, warte, jetzt, warte. Ich muss jetzt einfach so. Ja, genau. Jetzt geht's auf alle. Ich habe sogar gedacht, das geht nur auf die eine Gegnergruppe. Seide. Er sieht so cool aus mit den bösen Augen. Da, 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 da! Es kostet nur 4 MP, aber gleich. Ich verbrauche es nicht so gern. Ist so wichtig. Okay. Tifa, bist du erst Level 6? Mein Spinnweben bekommen. Nein, nein, nein. Dort. Aha. Nein, warte, da hinten hat's grad noch etwas irgendwo. Keine Ahnung wie. Jetzt können wir einfach bei dem Biggs runter. Ah nein, doch nicht. Ah, der andere Leiter wäre zum Biggs runtergegangen, genau. Und da ist noch der Wedge, wenn ich's richtig sage. Ein Zelt. Und ein Fight. Das ist der letzte, den wir jetzt sehen. Ich hoffe, es sind noch andere Gegner. Sehr schön, danke. Was machen die hier so? Warte mal, wie ist jetzt das? Moment, Moment, wo ist der? Wo habe ich die Maustaste geholt dort, das letzte Mal? Ah ja, da. Jetzt haben wir noch die Hilfe. Sie heißen Raketenwerfer. Das ist der originelle Text von diesen Viecher. Ah, du tust mal den Claudio heilen. Und du tust abwehren. Ich will jetzt nicht verbrauchen. Ah, wir sollten es ja verbrauchen. Stimmt, das läuft ja anders, das Spiel. Moment. Warte rasch. Warte, wie tu die weg? Wie tu die weg? Mit C. So. Also wir müssen den machen, weil je mehr wir den brauchen, desto schneller gibt es einen neuen Angriff. Und das mit der Reihe ist falsch gewesen, sie hat jetzt den Balken verloren. Irgendwie kann man nämlich die Leute überspringen und sie kommen dann einfach nachher dran. Ich weiss nicht mehr genau wie. Ich hab gemeint, sie war B gewesen. Alright. Ich save da noch geschwind. Einfach, weil ich es kann. Ah, V ist das Menü. Ja, ist gut, ist gut, ist gut. Ah, und das war der falsche Knopf gewesen. Ja, Spielstand 1. Wir machen uns dann einen neuen. Ja, Tifa sieht schon sympathisch aus mit diesen schönen haselnussbraunen Augen, oder? Hat sie ihn jetzt noch können heilen in dem? Wahrscheinlich schon. Man kann sich auf nichts konzentrieren, wenn man immer muss reden. Okay. Ich? Mir? Oder? Das ist immer noch das Mir. Du, du. Oh yeah. Wo geht's da schon wieder durch? Ah ja, genau. Slide him down. Das ist so Shinra-Musik. Ich glaube, das Lied heisst sogar Shinra Corp oder so. Boom, boom, boom. Ah, mir gefällt die Musik von Final Fantasy VII. Ich hatte die lange auf dem iPhone gehabt, einfach so zum Hören, während ich irgendein geiles Buch lese auf dem Arbeitsweg. Es ist ein neues Gebiet, sorry, darum lernen nochmal rasch. Ah. Oh, ein Smogio. Ich will jetzt erst weg haben, der vergiftet oder macht blind oder irgendetwas anderes Wüstes. Machst du? Ich lade Balken im Moment, weil eben, ich möchte ein bisschen erfahren, wie die Gegner heissen. Damals heisst es noch cool. Den haben wir jetzt leider nicht nachgeschaut, aber ist gleich. Da habe ich eins auf die Nase. Und die heisst, glaube ich, irgendwie Tentakel oder so. Ah nein, HP-Sauger. Die Grünen. Ja, es gibt noch Grüne von denen. Heissen die Tentakel. Ah, Leute, man, es sind so viele Erinnerungen und so viel weiss ich gleich nicht mehr. Ich freue mich wieder auf die. Ah, okay. Ja, ist cool. Sie haben das Tentakel und sie machen Tentakelangriff. Ah, let's go. Level 9. Oh, Giftmüll. Das ist nämlich nicht schlecht, glaube ich. Apropos Giftmüll, ich sollte mal einen Trank. Oh nein, im Falschen mit dem nehmen. Whatever, Trank sind Peanuts. Es gibt Leute, ich bin auch so einer gewesen, ich habe nie Tränke gebraucht. Keine Ahnung, ich bin immer auf 99 Tränke gewesen. Das Erste, was ich gemacht habe, ist 99 Tränke kaufen und dann drauf sitzen. Wer kennt das auch noch? Ich speichere schon wieder. Einfach weil ich es kann, weil ich weiss nicht mehr, was passiert. Wenn jetzt ein Boss kommt, der mir in den Arsch vogelt, habe ich es nicht sehr gern. Also, renn. Du, du. What? What? Was ist los? Was ist das? Auch ein Reaktor? Ihr Vater? Sephiroth. Der, ihr Vater. Darum hasst sie das alles. Hasst sie den Cloud auch? Hasst sie ihn auch, weil er bei Soldier war? Und wieso weiß er das? Ja, voll easy. Mir ist voll keine Zeit für so Psychospäßchen. Nein, ich weiss natürlich schon alles. Das meiste erfahrt man dann aus Crisis Core noch. So, wir rennen zurück. Oh. Und wir rennen nochmal zurück. Wir fighten noch den Kampf. Ah nein, die Ärsche kommen von hinten. Ich komme hoffentlich noch ein Dings über. Ein Limit mit irgendjemandem. Ah, wahrscheinlich nicht. Oh nein, wieso kritisch jetzt? Jetzt habe ich da den Blitz für ihn noch gebraucht. Ah. Ah. Ich habe jetzt keinen einzigen Kampf rausgeschnitten. He? Sourcen. Ja, es kommt dann schon noch. Es wird noch genug rausgeschnitten. Da. Okay. Sie ist fast Level 7. Gegenmittel kann man auch brauchen. Ah, jetzt bitte kein Kampf, ich will noch einmal. Ich gehe noch mal speichern, aber das Mal will ich den Part beenden. Ich sage euch Tschüss zusammen. Bis zum nächsten Mal mit Final Fantasy VII. Und Cloud, Barret und die Tifa. Tifa Lockhart, Cloud Strife und Barret. Weiss ich gerade nicht mehr, wie er heisst. Irgendwas Männliches. Also, see you next game, Ties. Was? See you next game, Ties. Ihr wisst, was ich meine. Peace!